Harry der Hase Oh, hallo ihr Kleinen. Ich bin Harry der Hase. Schaut mal. So viele. Und so viele Farben. Ein grünes. Ein braunes. Und ein gelbes. Oh, was passiert? Sie waren ganz ruhig und nun fliegen sie durch die Luft. Ah, ich habe eins. Was ist denn das? Ist es ein Hut? Nein. Oder zum Kitzeln? Oh, das Kitzelt. Ich weiß. Es ist ein Blatt. Und Blätter wachsen auf Bäumen. Wie diesem hier. Und sie rauschen im Wind. Rausch, rausch. Rausch, rausch. Schaut. Ich bin ein Baum. Seht ihr meine Blätter? Und wenn die Blätter vom Baum fallen, macht man einen Blätterhaufen. Oh, wie sie rascheln. Auf den Bäumen? Auf den Blätterhaufen? Ich liebe Blätter. Sag mal Tschüss, Harryhase. Tschüss, ihr süßes Näschen.